Hallo zusammen. Heute geht es um einen etwas seltsamen, aber zugleich sehr interessanten Mythos, von dem die meisten Leute glauben, dass er echt ist, aber niemand kann so recht sagen, wer oder was es verursacht. Seit Mitte 2011 hören immer mehr Menschen ein seltsames Geräusch oder Dröhnen, das direkt vom Himmel auskommt. Die meisten Augenzeugen konnten nicht sagen, woher es kommt, aber sie vermuteten es direkt über ihnen. Außerdem gibt es Fälle, wo es leise zu hören ist, lauter wird und wieder leise wird. Es hört sich so an, als würde etwas über sie fliegen. Nur niemand konnte bislang etwas erkennen, egal ob bei Tag oder bei Nacht gesichtet. Dieses Phänomen wurde Sky Trumpets bzw. Himmelsposaunen getauft. Manchmal findet man auch den Namen Alienhorn, weil es sich oft wie eine Trompete oder ein Horn anhört. Andere benennen es einfach mit seltsame Geräusche bzw. Strange Noise, weil sie keine Ahnung haben, was es sein könnte. Angeblich soll es sogar flächendeckend sein, dass es oft an mehreren Orten der Welt gleichzeitig zu hören ist. Außerdem kommt es auf jedem Kontinent vor. Ich habe im Internet noch eine Karte gefunden, wo YouTube-Videos zu dem Thema ausgeforscht wurden. Knapp 200 Videos von Augenzeugen sind eingetragen. Zu erkennen ist, dass diese seltsame Geräusche meistens in Kanada, Amerika, Lateinamerika und Europa gehört werden. Die meisten Augenzeugenberichte und Videos stammen von 2011 bis 2013. Ich habe zwar bis 2008 zurück ähnliche Videos gefunden, allerdings im Vergleich nur sehr wenige. Das Thema ist mittlerweile so bekannt, dass schon unzählige News-Sender darüber berichtet haben, die meisten davon in Amerika, Lateinamerika und in Osteuropa. Aus West- und Mitteleuropa gab es leider bisher keine Newsberichte dazu. Ich habe sehr viele Videos dazu gefunden und diese in einem Bonusvideo zu dem Thema zusammengefasst, das ihr euch hier anschauen könnt, zu finden in der Infobox und am Ende wird es auch nochmal eingeblendet. Die Geräusche hören sich, wie schon gesagt, oft nach Trompeten oder einem Horn an, manchmal sehr metallisch, manchmal wie ein Knallen am Himmel, oft sind sie sehr tief, dass laut Augenzeugen sogar die Erde bebt. In dem zweiten Video meines Bonusvideos, übrigens aus Deutschland, hört man dieses Dröhnen so laut vom Himmel, dass in der Nähe des Filmers 2 Autoalarmanlagen angehen, also richtig krank. Niemand weiß, was es genau sein könnte, nicht mal ist bewiesen, ob alle Videos überhaupt echt sind. Es gibt einige Videos, wo andere Leute zu sehen sind, aber völlig unbeeindruckt von den Geräuschen, sie gehen einfach normal weiter, obwohl der Himmel bebt. Also sowas ist immer höchst merkwürdig und wahrscheinlich ein Fake. Allerdings zum Beispiel das erwähnte Video mit den Autoalarmanlagen oder Videos, bei denen die Nachbarn nachts aus dem Fenster schauen oder auch auf die Straße gehen und mit dem Kameramann reden und sie rätseln darüber, was es sein könnte, ist auf jeden Fall um vieles realistischer. Die bekanntesten Theorien sind hierbei natürlich wie immer irgendetwas mit Weltuntergang, die Trompeten, die das Ende verkünden oder dass eben Aliens diese Töne erzeugen, mit dem lauten Horn auf sich aufmerksam machen wollen, beziehungsweise dass das die Geräusche ihrer unsichtbaren beziehungsweise getarnten Raumschiffe sind, oder irgendwelche Theorien gibt es. Und da gibt es noch eine Theorie von einem Wissenschaftler, der ist auch in der Quelle verlinkt, dass dies normale Gründe haben kann, zum Beispiel bei einem Erdbeben oder einem Vulkanausbruch können sich in der Atmosphäre Wellen bilden. Diese Wellen kommen dann quasi vom Himmel und hören sich genauso an wie auf den Videos. Auch sagt er, gibt es die Möglichkeit, dass es etwas mit dem Magnetfeld der Erde zu tun hat. Er ist sich seiner Sache ziemlich sicher, allerdings gibt es noch keinerlei offizielle Erklärungen zu diesem Phänomen und kein anderer Wissenschaftler hat es bislang bestätigt. Also Weltuntergang, irgendwas mit Aliens oder natürlicher Ursprung. Was denkt ihr darüber? Tobt euch in den Kommentaren aus. Ich kann mir leider gar nicht erklären, was es sein könnte, aber ich denke dennoch, dass einige Videos echt sein könnten. Schaut euch auf jeden Fall das Bonusvideo an und schreibt hier oder dort darunter, ob ihr denkt, die Videos sind echt oder gefälscht, beziehungsweise bunt durchgemischt, einige echte, einige gefälschte. Ich hoffe, euch hat das Thema interessiert und ich konnte es euch gut näher bringen. Dieser Mythos war übrigens ein Vorschlag unter dem Urlaubsinfo-Video. Danke an den Vorschlag. Das Thema ist echt interessant, ich kannte es auch schon vorher. Und ja, das war's. Bis zum nächsten Mal. Und nicht vergessen, das Bonusvideo anschauen.